Musik Johann Wolfgang von Goethe Vom Eise befreit Vom Eise befreit sind Strom und Bäche Durch des Frühlingsholden belebenden Blick Im Tale grünet Hoffnungsglück. Der alte Winter in seiner Schwäche Zog sich in raue Berge zurück. Von dort sendet er fliehend Nur ohnmächtige Schauer körnigen Eises In Streifen über die grüne Flur. Aber die Sonne duldet kein Weißes, Überall regt sich Bildung und Streben. Alles will sie mit Farben beleben, Doch an Blumen fehlt's im Revier. Sie nimmt geputzte Menschen dafür. Kehre dich um, von diesen Hören Nach der Stadt zurückzusehen. Aus dem hohlen, finsteren Tor Trinkt ein buntes Gewimmel hervor. Jeder sonnt sich heute so gern. Sie feiern die Auferstehung des Herrn, Denn sie selber sind auferstanden Aus niedriger Häuser dumpfigen Mächern, Aus Handwerks- und Gewerbesbanden, Aus dem Druck von Giebeln und Dächern, Aus der Straßen quetschender Enge, Aus der Kirchen ehrwürdigen Nacht, Sind sie alle ans Licht gebracht. Sieh nur, sieh, Wie behennt sich die Menge Durch die Gärten und Felder zerschlägt, Wie der Fluss in Breit und Länge So manchen lustigen Nachen bewegt. Und bis zum Sinken überladen Entfernt sich der letzte Kahn. Selbst von des Berges fernen Pfaden Blinken uns farbige Kleider an. Ich höre schon des Dorfes Getümmel, Hier ist des Volkes wahrer Himmel, Zufrieden jauchzet groß und klein, Hier bin ich Mensch, Hier darf ich sein. Johann Wolfgang von Goethe Vom Eise befreit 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 Vom Eise befreit